Hallo zusammen! Nachdem wir euch im letzten Video mit auf den Salar de Uyuni genommen haben und weiter bis nach Argentinien gefahren sind, möchten wir euch in diesem Video ein paar besondere Bewohner des Landes, wie zum Beispiel die Glattwale im Süden Argentiniens, vorstellen. Nach dem Intro geht's los! Um zu unserem nächsten Ziel am Meer zu kommen, müssen wir dieses Mal riesige Distanzen zurücklegen. Zwischen Humahuaca und Puerto Madryn liegen rund 2500 Kilometer. In Salta machen wir aber erstmal ein paar Tage Pause und montieren unser Starlink auf das Dach. Dazu wird es später ein eigenes Video geben. Nachdem wir von Salta losgefahren sind, wollten wir eigentlich schnellstmöglich zur Küste fahren. Ein Steinschlag zwingt uns aber zu einem Zwischenstopp in Córdoba. Hier versucht man, unsere Scheibe zu reparieren. Und weil wir schon mal hier in der Gegend sind, fahren wir natürlich auch in die angrenzenden Berge. Hier wollten wir klettern gehen. Wegen dem starken Wind, der mir die Tür aus der Hand reißt und damit die Scharniere leicht verbiegt, wird aus unserem Aufenthalt in den Bergen doch nur ein kleiner Spaziergang, bevor es wieder nach Córdoba geht, wo wir die Türe richten lassen. Wieder einmal sind wir völlig begeistert, wie unkompliziert in Argentinien einfach alles ist, und im Nu können wir weiterziehen in Richtung Küste. Nach langer Zeit und vielen Kilometern durch die argentinische Pampa kommen wir endlich wieder am Strand an und werden von den Rufen hunderter Felsensittiche begrüßt. Diese Papageienart kommt ursprünglich aus Chile und hat irgendwie ihren Weg über die Anden gefunden, um sich hier ein neues Zuhause zu suchen. Aber nicht nur Felsensittiche finden wir hier. Wir sehen auch die ersten Walflossen aus dem Wasser ragen, wenn auch noch weit entfernt. Umso schneller zieht es uns nach Puerto Madryn. Denn von unseren Freunden Bruno und Renate wissen wir, dass die Wale hier in Puerto Madryn ganz nah ans Ufer kommen und haben auch tolle Tipps erhalten, wo man das am besten beobachten kann. Und tatsächlich, als wir am Strand ankommen, schwimmen unzählige Walkühe mit ihren Kälbern ganz nah am Ufer vorbei. Ja, es ist ein atemberaubendes Erlebnis und lässt uns staunend und voller Ehrfurcht stundenlang auf das Wasser hinausblicken, während die Wale keine 50 Meter von unserem Wohnmobil entfernt vorbeischwimmen. Sogar nachts im Bett können wir die Wale hören. Die Glattwale bleiben in dieser Region, um ihre Kälber aufzuziehen, bevor sie wieder in die südlichen Gewässer verschwinden. Es gibt kaum einen besseren Ort auf der Welt, um sie so gut vom Strand aus beobachten zu können. Obwohl der Glattwal eine geschützte Art ist, ist er immer noch vom Aussterben bedroht. Hierbei macht ihm nicht nur der Mensch zu schaffen, sondern auch die Möwen, die sich angeeignet haben, nicht nur die abgestorbenen Hautschuppen der Wale zu fressen, sondern auch gesunde Hautfetzen herauszupicken. Generell sind die Glattwale eine sehr neugierige und aktive Spezies. Immer wieder sieht man sie aus dem Wasser herausspringen oder mit den Flossen auf die Wasseroberfläche zu schlagen. Fast eine Woche trotzen wir der Kälte und bleiben hier an der Küste stehen.
Dann beschließen wir doch noch einmal ins Warme zu fliegen, um im Anschluss nochmal wiederzukommen, wenn es wärmer ist. Auf dem Weg zurück nach Puerto Madryn ziehen wir noch schnell ein Auto aus dem Kies und dann geht's auch schon zum Flughafen. So, wir stehen jetzt seit ein paar Tagen schon wieder hier in Puerto Madryn, beziehungsweise ein bisschen außerhalb am Strand, sind wieder bei den Walen und es ist einfach unglaublich schön. Also es sind viel weniger jetzt geworden und wir sind froh, dass wir vor 3 Wochen schon mal da waren. Da war es zwar arschkalt, aber es waren richtig viele Wale da. Es sind jetzt ein bisschen weniger und haben jetzt auch Robbenbabys gesehen, total toll. Ja, jetzt schauen wir mal. Wir werden jetzt zurück nach Puerto Madryn fahren, ein bisschen was einkaufen, morgen nochmal Wäsche abgeben zum Wäschewaschen und dann fahren wir an der Küste ein Stück weiter runter nach Süden. Da soll man nämlich unter anderem Seeelefanten und Pinguine sehen. Da freuen wir uns auch schon total drauf. Ich weiß nicht, ob man es sieht, aber da kreisen einige Geier und ganz viele Möwen. Das liegt daran, dass ein totes Walbaby da drüben hinter dem Hügel am Strand liegt. Und das ist natürlich im wahrsten Sinne des Wortes ein gefundenes Fressen. Wir verabschieden uns von den Walen, die definitiv einen bleibenden Eindruck bei uns hinterlassen haben. Wir verbringen die nächsten 2 Tage in der Nähe von Puerto Madryn, dann geht es die Küste weiter nach Süden. Was machst du denn da? Irgendwas bauen. Irgendwas bauen, okay. Hauptsache den Strand genießen. Unser nächster Stopp ist Punta Ninfas, eine windgepeitschte Felsnadelspitze, die in das Meer hineinragt und wo man gut Seeelefanten beobachten kann. Punta Ninfas liegt weit außerhalb und wir sind die meiste Zeit alleine hier. Und tatsächlich, schon beim ersten Blick die steile Klippe hinunter sehen wir auf dem Kiesstrand gleich mehrere Gruppen von Seeelefanten. Natürlich suchen wir uns deshalb einen Weg hinunter, um uns diese wahnsinnig großen Robben aus der Nähe anzuschauen. Zuerst begegnen uns am Strand ein paar Menschen, die abseits der Gruppen liegen. Im Durchschnitt können die Menschen 4 bis 5 Meter lang werden und bis zu 4000 Kilo auf die Waage bringen. Wir staunen nicht schlecht über diese Kolosse, die sich aber von uns überhaupt nicht beeindruckt zeigen und maximal den Kopf heben, um zu schauen, wer hier am Strand so herumläuft. Die Seeelefanten suchen ab September die Strände auf, um hier ihre Jungen zu gebären und sich erneut zu paaren. Das Recht, sich zu paaren, bleibt den dominanten Menschen vorbehalten. Und so kommt es, dass wir im Wasser nicht nur die kleinen, agilen Mähnenrobben schwimmen sehen, sondern auch immer wieder junge Menschen, die vorsichtig versuchen, sich einer Gruppe Weibchen zu nähern. Diese Annäherungsversuche werden von den dominanten Menschen mit aller Härte abgeschmettert. Nicht selten kommt es hier zu heftigen Kämpfen.
Auch die jungen Menschen, die keinen Anspruch auf ein Harem haben, messen ihre Kräfte untereinander. Dabei sind die Auseinandersetzungen oft weniger blutig, als wenn das Alpha-Männchen mitmischt. Einen wunderschönen guten Morgen vom Seeelefantenstrand in Playa Las Escondidas an der Küste Argentiniens. Wir stehen jetzt schon ein paar Tage hier mit unseren Freunden Bruno und Renate und beobachten die Seeelefanten, was total spannend ist. Auch wenn sie erstmal sehr träge erscheinen, ist doch immer wieder mal was los, vor allem wenn die Menschen miteinander kämpfen. Dann geht es so richtig zur Sache. Ist sehr blutig und ja, wenn so 4 Tonnen Bullen aufeinander knallen, das gibt ganz schöne Schläge und ja, muss man mal gesehen haben. Will man aber auch nicht zu nah dabei sein. Also die Menschen sind schon sehr eindrucksvoll, während die Weibchen sehr ruhig sind. Die meisten haben schon ihre Babys, manche noch nicht, aber sie lassen es alle eigentlich relativ nah ran. Wir kriegen ziemlich viel mit hier von dem Verhalten von den Seeelefanten und von der Kommunikation untereinander. In der Regel sind sie auch nur von September bis Oktober hier und dann ziehen sie wieder weiter, dann sind die Jungen groß genug und haben sich wieder gepaart, die erwachsenen Mädchen, und dann gehen sie wieder solo ins Meer bis nächstes Jahr. In Punta Ninfas und an Playa Las Escondidas konnten wir die Seeelefanten eine ganze Weile beobachten. Dann ging es zu einer ganz anderen Spezies am Punta Tumbo, den niedlichen Magellan-Pinguinen. Bevor wir aber das geschützte Gebiet betreten, besuchen wir kurz das Museum, welches uns über den Lebensraum und das Verhalten dieser Vögel aufklärt. Bei Eintritt in die Pinguinkolonie erklärt uns ein Ranger, dass die Pinguine auf den Wegen natürlich immer Vorfahrt haben und wir bitte einen Mindestabstand von 2 Metern einhalten sollen. Ich glaube, sie haben aber vergessen, den Pinguinen dies ebenfalls mitzuteilen. Diese laufen uns nämlich ständig fast über die Füße. Wir sind überrascht, wie groß diese Kolonie ist und wie laut. Die Rufe sind omnipräsent, genauso wie die ständigen Schnabelkämpfe untereinander. Da die Pinguine nicht etwa eingesperrt sind, gesellen sich natürlich auch andere Landesbewohner wie Guanacos zu ihnen. Wir genießen unseren Tag bei den Magellan-Pinguinen sehr. Mit dem Abschied von diesen süßen Kerlchen verabschieden wir uns auch von der Küste Argentiniens. Denn wir wollen zurück zur Andenkette und nach Chile. Kannst du dir vorstellen, was unsere nächsten Ziele sind? Schreib uns doch in die Kommentare. Im nächsten Video zeigen wir euch aber zuerst, wohin und warum wir zwischenzeitlich einen Abstecher gemacht haben. Abonniere also am besten unseren Kanal, um das nicht zu verpassen. Und wenn dir das Video gefallen hat, freuen wir uns natürlich auch über ein Like.